Grüßt euch, da bin ich wieder. Vollgefressen, entspannt. Können wir jetzt weitermachen. Okay. Ich hab das Spiel schon gestartet und nicht wundern, wir sind nicht mehr im Haus, wir stehen schon davor. Aber das seht ihr eh gleich selber. So, und zwar, jetzt müsst ihr es eigentlich sehen. Guck mal, das noch hoch, das noch hoch und das noch hoch. Das noch ein bisschen kleiner machen. So find ich's gut. Genau. So, Quatsch, das nochmal, weil das Sound noch an. Das, das, das. Jetzt da. Hallo. La, la, la. Da haben wir die Pelzhaube her. Jetzt hab ich's verstanden. Sonst ist hier nichts. Ah, doch. Wir können noch mit dem Kollegen oben reden. Der ist aber wieder auf dem Feld, glaub ich. Da läuft er rum, oder? Edwin? Alvin, da ist er. Da ist er. Verbindung wird bestimmt gleich besser. Machen wir uns keinen Kopf nicht. Hallo Alvin, was gibt's Neues, Alvin? Tralalala. La, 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 la. Journal, Alvins Geschichte bitte verfolgen. Weil da müssen wir jetzt zu dem Schwarzen obi. Auch das hatten wir alles schon. Hallo Henrika. Hey, hast du einen Moment Zeit? Zwei? Okay. Hat mal überhaupt nicht geholfen. Blanca, du Mistige. Hast du einen Moment Zeit? Ich komme gerade von der Feldarbeit. Hast du einen Moment Zeit? Jagd? Hast du einen Moment Zeit? Nein? Okay. Wer bist du? Nein. Nein. So, dann weiter nauf. Wir müssen irgendwann mal nachts da rein, da können wir ganz viel Zeug klauen. Da wollte ich hindrücken. Alvin, Alvin, ich hab's getan. Ich hab dem Schwarzen einen Stecken gegeben. Warte auf den nächsten Sommer. Das hab ich nämlich oft schon, oft so gehabt, dass das nicht mehr in den Sommer hineinlief. Aber jetzt sind wir ja ganz anders unterwegs. Wir sind am fünften Tag. Ach so, jetzt müssen wir Story wieder wechseln. Na, jetzt hau doch da drauf. So. Wenn mer widder am Baum hänge bleiben, hauen mer um. Kenne mer nix. Kann sich bloß um Stunden handeln, bis das. Jetzt müsst's besser werden. Jetzt ist die Verbindung besser. Ich mag die Musik. Die berieselt einen so schön dahin. Total entspannend. Ich hab noch keine Spitzhacke. Ich war noch nicht in dem Dorf, wo es die gibt. Und hier liegt nichts, was ich einsammeln kann. Koa Stecker net, koa Stoa net, nichts. Da lag ein Stein, aber der lag zu weit rechts. Naja. Aber jetzt bin ich wieder an die Maus gekommen. Wieder hat die Steine nicht erkannt. Also ganz ehrlich, die waren ja voll in unserem Weg. Da war noch einer. Ja, wir kommen wieder in Waldgebiet. Ich merke es. Wie viel Randholz haben wir jetzt? 161, das reicht bei weitem nicht. Also, da geht's nochmal weiter. Wo sind die hingefahren? Ich hab's doch gesehen, wie sie gefahren sind. Da sind sie. So. Weiter geht's. Uns geht's übrigens gar nimmer gut. Wir müssten dann nochmal wieder im Haus schlafen. Ich seh grad, dass unsere Gesundheit schon stark nachgelassen hat. Und ich mag nicht nochmal von vorn anfangen. Also zumindest nicht in naher Zukunft. Jetzt haben wir schon so viel gesammelt. 2,5 Stunden lang nur gesammelt, mehr oder weniger. Da muss man dann schon mal sagen können, jetzt ist empty, jetzt reicht's. Jetzt rennt das blöde Viech nur weiter weg. Geh fix, Lappen. Das mit dem Rundholz hat ja folgenden Grund, dass es nicht passt, weil der Typ, bei dem wir jetzt gerade ankommen, der mag ja gleich 40 haben von uns. Die wir normalerweise hier hätten dann vor Ort schlagen müssen. Da ist ein Schwein. Ich glaube, ich hab da ein Schwein gesehen. Nein, ich hab da kein Schwein gesehen. So, noch können wir hier reinspazieren. Kann ich dir bei irgendwas helfen? Hast du zufällig Samen bei dir? Einen kleinen Garten für mich? Welche brauchen? Nein. Ich lasse dich wissen, wenn ich was übrig habe, weil ich vielleicht noch schnell welche kaufen kann. Du bist einfach nur eine Frau. Das finde ich aber gar nicht schlecht. Hey, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hey, hast du einen Moment Zeit? Hast du die Adeligen gesehen? Ah, das findest du auch gut. Hast du einen Moment Zeit? Hast du die Adeligen gesehen? Vier. So. Theobald. So, was mag jetzt der anner von uns eigentlich für Samen? Da müssen wir mal nachschauen. Ganz besondere. Ein Kohlsamen, ein Rote-Bete-Samen. Na toll. Die wird er wahrscheinlich net haben. Dachobert. Da, da, da. Hier ist der Rest von deinem Holz. Das hat uns jetzt 40 Holz abgezogen. Zeig mir deine Ware. So, wir brauchen einen Kohlsamen und einen Rote-Bete-Samen. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Warum haben wir nur noch neun Pfeile? Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag? Okay. Wir müssen ja lernen. Diplomatie ist wichtig. So, sprich mit Mathilda. Mathilda sitzt wie immer zufälligerweise gerade hier. Das riecht lecker. Zeig mir deine Ware. Ich hätte gerne von dir einen Leinenfaden. Das ist nicht okay, weil das ist zu teuer. Wir haben gar kein Geld dafür. Gut. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter haben. Okay, über das Wetter magst du nicht reden. Wo ist der Vogel jetzt hin? Da sitzt er. Ich habe dafür bekommen drei Weizenkorn und Reputation. Das ist okay. Und wir haben die Diplomatie hochgebracht. Das ist doch super, das wollte ich doch. So, weil nämlich wir auf alle Fälle schon mal den Romeo hochjagen. So, dann schauen wir auf die Map. Wir haben es jetzt so, dass wir hier, da hinten hätten wir zwei Quests, da haben wir eine. Dann laufen wir jetzt über hier. Nach unten. Und dann werden wir die nächsten drei Hütten bauen. Wenn wir die nächsten drei Hütten gebaut haben, werden wir, ja, ich weiß noch nicht, aber wahrscheinlich werden wir dann produzieren und verkaufen. Und wir wären, sagt's ma's? Wo ist die Sau? Ich hab sie genau gehört. Eine in Arsch. Das war eine dermaßen Analpenetration, dass ich, das ist gut. So, da steckt jetzt ein Steinpfeil drin, den hab ich genau gesehen, den hätt ich gerne wieder. Ein Steinpfeil, hab wieder 19 Leder, sehr gut. Oh, ihr seid zu zweit. Hoi, hoi, hoi. Wo's uns eh schon net so gut geht. Machen wir vorher einen Ausflug nach Hause. Dass wir die Nacht zu Hause verbringen. Ich glaub, das ist sinnvoll, dass wir das machen. Das machen wir. Das werden wir auch machen. Das passt, die Richtung passt fast ganz perfekt. So machen wir das jetzt. Beim Beerenpflücken, das hat doch vorher aa nie so geruckelt. Was ist denn heit los? Ganz seltsam. Da ist unser Haus, da wollen wir hin. Ja, und wenn wir schon da sind, dann bauen wir da, weil ich das ja unbedingt haben will, auch gleich meinen Wasserwandel her. Echt jetzt? Muss ich das wieder da herbauen? Kruzifix, echt. Schee verkackt. Aber ich find's schon wieder gut. Merci für zwo Zuschauer. Ich mag das. So, jetzt müsst's uns gleich wieder besser gehen. Oder aa net. Siehst, dann war's jetzt ein blöder Umweg, den wir nicht hätten machen müssen. So, wir haben jetzt hier unsere Hütte. Dann möchte ich noch eine zweite Hütte bauen. Und zwar darf das gerne ein Nachbar werden. So. Dann machen wir diesmal hier noch ein Fenster rein. Na komm. Danke. So, die Hälfte des Hauses ist fertig. Ein bisschen zu schnell. Arbeiten am Haus abgeschlossen. Sehr gut. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. So. Da können wir die Wände nicht verändern. Da müssen wir wirklich diese Schlonswände bauen. Hab ich keinen? Ich dachte, ich hätte noch einen Hammer. Guck an. Ich dachte, ich hätte noch einen gehabt. Hatte ich gerade auch noch. Jawohl, ja. Also wenn wir diese Jahreszeit überstanden haben, dann kenne mer voller Stolz behaupten, dass mer wieder fit san, glaab ich. Er schnauft schon ganz schön. So, jetzt können wir schon ein Futterlager bauen? Ja. Das möchte ich passenderweise hier dazu haben, wie ich es eigentlich immer baue. Und auch hier ist es uns verweigert, wieder einen Umbau zum Steinhaus vorzunehmen, was ich sehr schade finde. Machen wir gleich zwei Hämmers. Ah, okay. Das wusste ich nicht. Ja. So, jetzt müssten wir auch am Ende schon, nein, fangen wir gar nicht erst an mit. Wir müssten jetzt wirklich das Maximum an Gebäuden haben momentan, genau. Das heißt, jetzt geht's da uff, auf den Berg. Und schaut's an, die Beeren sind nachgewachsen. So schnell kann's gehen. Wenn das in echt mit meiner Anzucht so gut funktionieren würde, wäre ich deutlich zufriedener als mit meiner Anzucht bisher. Die ist zwar nicht schlecht, aber sie braucht wieder ewig. Ja, da sind noch welche. Das war's und auf. Ab nach oben. Wenn da noch Quests sind. Weil, also ich entsinne mich, dass das hin und wieder mal in die Hose geht. Dann sind sie plötzlich weg. Na, Spitzhacke hab ich noch keine. Da war ein Hasi. Du hast dich mir in den Weg gestellt, bist selber schuld, dass ich dich jetzt umhau. Wir haben bloß noch 69 Sterne. Na merci. hoffe, die Pfeile reichen. Gib mir meinen Pfeil zurück. Einen Arsch. Sehr schön, Kinder, sehr schön. Hier werden wir auch viel Zeit verbringen, mindestens ein paar Tage, weil wir die komplette Höhle auseinandernehmen. Wenn wir dann Spitzhacken haben. So, ich geh jetzt unten rum, weil ich weiß, dass da Wasser ist und wir brauchen auch Wasser. Da werden wir auch einiges abreißen später. So. Und unter 250 Meter. Okay. Du hast dich wirklich quergestellt. Fall schneller. Oh, da ist schon Palisade drumrum. Und schaut mal, wie viele Sterne da rumflacken, ha? Ist das der Wahnsinn? Das ist der Wahnsinn. Irgendwo wird's doch ein Loch gelassen und da habt's ein Loch gelassen. Sie sind alle da hinten. Da haben wir einmal die Wiltrude. Wiltrude. Kann ich dir bei irgendetwas helfen? Verehrter Herr, kannst du mir besorgen, behilflich sein? Worum geht es? Sicher. Hab ich das schon? Jawohl, hab ich. Und weil wir schon dastehen, hast du einen Moment Zeit, schönes Wetter. Moment Zeit, wie ist die Arbeit? Moment Zeit, Feldarbeit. Drei. Gerald. Gerald. Dann lieber R. Schönes Wetter. Zwei. Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Zwei. Okay. Da war er doch. Ah, da ist sie. Sigfrida. Hi, Baby. Kann ich dir bei etwas helfen? Ich brauche Hilfe, ein starkes Mann ist, ich werde dafür bezahlen. Eins, nehmen, nehmen. Sie rennt natürlich wieder weg. Es könnte nämlich sein, dass ich das schon habe. Sehr gut. Da ist der Händlerladen. So, und was wir jetzt machen schon mal, ist Taschen. Diese Taschen sind immer dann, wenn ich grad keine Messer oder sowas machen will. Wobei ich Messer auch machen könnte. Mir dürfen nur ein bissel Material für Messer dabei haben. Damit wieder Geld einikommt. Werden wir vielleicht auch noch machen, weil die Taschen alleine machen leider nicht satt. Also, ja. Und dann machen wir jetzt noch ein paar Messer. 20. Und das Zeug verkaufen wir dann alles. Und dann geht's runter zum Unigos, der sich bestimmt freut, dass wir ihm gute Nachrichten zu überbringen haben. Weil der andere möchte ja hören, dass der Typ oben links, der Dagobert, Dogobert oder wie er heißt, wahrscheinlich Dagobert, möchte gern, sag's mal, Palisade bauen, dass der sicher ist. Und das müssen wir dem Unigos natürlich noch mitteilen. Muss reichen, es wird schon dunkel. Aber die sind alle im Haus, da schau. Ist das das Händlerhaus oder wie? Hallo Jan. Zeig mir deine Ware. Ich verkaufe dir erstmal. So. Und einen ganzen Haufen Taschen. Und du hast eine Eisenspitzhacke für mich. Das finde ich ja total geil. 303, die Spitzhacke kostet 310. Wir müssen noch was verkaufen, Leute. Ich habe noch 10 Pelz für dich, wenn du möchtest. Und zwei hölzerne Schalen, die nicht zuppen. 14. 17,5 für einen Leinenfaden. Ich weiß nicht. Na. So, aber die Spitzhacke kaufen wir jetzt. So. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Nein? Okay. Zeig du mir mal deine Ware. Was hast du? Da schaut ihr mal die Preise an. Tunika 820. Es ist total krass. Aber mit sowas möchte ich später mal Geld verdienen. Kleiner Rucksack 320, einfacher Rucksack 440. Das ist der Wahnsinn. Hast du einen Moment Zeit? In die Jagd eingestiegen, findest du nicht so gut. Wie ist die Arbeit? Das findest du gut. Hallo Helga, ich möchte auch wissen, was du so verkaufst. Ah ja. Beerensaft, Beerenwein, Haferbier, es ist sehr schön. Zwei, wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Zwei, die Adeligen, zwei, nein. Okay. Jan, Caroline. Hier wohnen aber ganz schön viele Leute. Seht mal, wie viel Leit da rumhocken. Ja, der Wahnsinn. Da kann ma überhaupt nix klauen, wenn da so viele Leit rumhocken. Außer das Rundholz hier hinten. Wenn uns keiner sieht zumindest, dann geht das. Noch was hinter den Hütten? Nein. Weil das kann ich, oh, kann ich schon klauen. Hat auch keiner gesehen. So, da hinten geht's raus. Aber nicht ohne die Beeren. Ein Fünftel von meinem Ziel der Beeren haben wir schon. Das ist doch schön. So, und jetzt geht's wieder bergab. So. Ich hör's doch schon. Ich höre einen Fuchs. Also mit dem Hammer kann man einen Fuchs nicht erschlagen. Da zweifle ich zwar dran, dass die da recht haben mit. Ich glaube, das geht schon. Ich bin dagegen, dass du mit meinem Pfeil wegrennst. Ich glaub, da war ein Wisent, was mich gerade angreifen wollte. Und dann scheiße ich auf den Pfeil. Also ein Wisent rennt uns einfach über den Haufen. Das ist mir alles zu wagemutig. Das ist mir alles zu wagemutig, das find ich nicht gut. Da fallt mir was ein, was wir machen könnten, dadurch, dass unsere Gesundheit so weit unten ist. Ha, komm ich jetzt erst drauf. Ja, es hat ein bissel dauert. Hat ein bissel dauert, aber ist okay. So. Falsch. Hier. So. Aber zumindest weiß ich, wo ich nachher zum Jagen hingeh, weil das ist ja der Wahnsinn, da oben ist ja ens voll los gewesen. Ja, er nimmt wieder den Stock mit statt den Stein. Das ist er. Ach so, ja, genau, ich wollte. So, sind wir wieder fit. Der Breitwegerich hat uns geheilt. Ich glaub, jetzt sind wir gleich da. Schaut gut aus. Augen nach oben. Unigost. Du bist wieder in deiner Hütte, wie ich sehe. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Okay. Beweg dich, genau. Wenn ich nicht wüsste, dass mich das jetzt wieder Reputation kostet. So, da sind die Mädels. Die natürlich nur auf mich warten. Und zwar die Blanca. Hast du einen Moment Zeit? Klatsch und Tratsch. Fuck. Okay, da hat's ja gar nicht funktioniert bisher. Hast du einen Moment Zeit? Hier, Feldarbeit. Hast du einen Moment Zeit? Feldarbeit. Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht mehr. Okay. Die Bieselbeeren, wie ma so gern nennt, weil's direkt am Zaun san. Neues Niveau Überleben. Da haben wir angefangen, den Überlebenskünstler zu machen. Den ziehen wir auch ziemlich genau durch, so. So, dann gehen wir da hinüber. Vielleicht kriegen wir da unseren ersten Einwohner, weil jetzt können wir ja schon den ersten Einwohner bei uns reinholen. Mir kennen noch net weiterbauen. Mir san noch net weit genug, oder? Nein, 100 Reputation haben wir inzwischen. Gut. Faszinierend ist, dass das Wasser einfach nicht tiefer wird. Ich hab bei meinem privaten Spiel auf der kleinen Insel, die hinten ist, wo wir die Stadt bauen, mein Haus gebaut. Weil ich das total cool find. Mich ärgert's immer noch, dass ich keine Brücken net bauen kann. Dafür ist ja genug Holz eigentlich da. Entschuldigung, ins Mikrofon rülpsen ist nämlich asozial. Und es ist so, dass wenn du im Winter durchs Wasser gehst, dass der Drecksack dann einfach noch viel mehr friert, wie wenn du einfach so durch die Gegend rennst. So, da, wenn wir ankommen, versammeln sie sich alle extra. Das finde ich total gut. So, was kannst du Tolles? Finde ich dich toll? Ja, dich finde ich sogar sehr toll. Und du ziehst auch schon bei uns ein. Ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Dann kriegst du jetzt dein Haus zugewiesen. Einen Arbeitsplatz haben wir noch nicht für dich. Aber das kommt schon noch. Ja, habe ich verstanden. So, Quests ganz hinten. Ganz hinten. Ich weiß nicht, haben wir noch Pfeile? Einen haben wir noch. Na toll. Oh, das habe ich vergessen. Ich habe noch nichts zu essen und noch nichts zu Blöd, tät ich behaupten. Und Holz hab ich auch noch keins niedergelegt. Wobei, es ist Frühling, der braucht kein Holz net. Wofür denn? Der kann sich ja nix zum Essen machen. Grotzenesen, echt. Da waren grad Fischis. Katzenturm wieder. Ja, da haben wir mal Feuer hingestellt, habt ihr das gesehen? Eieiei. Hallo Sean, nein Sean. So. Jetzt dun mer do erst emal 40 Holz neileggen, des werd jo wohl reiche für den Hanswurschten. Ja. Ach ja. Ja, wart ab, mir haben's ja glei. Und auf der anderen Seite packen mer alles gebratene Fleisch, was mer dabei haben, nei. So. Dann soll der Kerl erst einmal seine Klappe halten. So. Wie gut wir auf dem Weg bleiben, gell? Ja, Wahnsinn. Grüß dich, Basti, servus, alles fit bei dir? Ein Birkenwäldchen. Und das Hasi hat mich gesehen. Okay, san mer ankemma. Schaue mer mal, was der junge Pursche oder die junge Dame von uns will. Der Oleg möcht was von uns. Oleg, Sambal Oleg. Bist du rote Pampe? Kann ich dir bei etwas helfen? So. Genau wie Papa. So, ist die Frage, können wir jetzt mehr Häuser bauen? Nein. Können wir nicht. Da han die Schwein drin dann später, das wissen wir schon. So. Jetzt auf die Karten schauen. Irgendwo muss doch da jetzt auch schon, oder? Haben wir da irgendwo eine Höhle? Aber das ist enttäuschend, dass hier keine Höhle ist. Also. Mit der Höhle ist es ja wie folgt. Die wird irgendwie angezeigt. Da ist irgendwo eine. Da. So wird eine Höhle angezeigt. Gewinnung, Grabungsschuppen, Mine, Häuser. Ja, aber ich würde gern die Höhle an sich craften, Speicher, Fallen. Nein, nee, es zeigt's nicht an. Oh, ja, ja, Verzeihung. Boah, was ist da? Da gehen wir jetzt hin. Das kenne ich noch gar nicht. Da war ich noch nie und so weit ist das nicht weg. Und so weit ist das noch nicht weg. Also da stehen Heiser, die haben aber keinen Namen nicht, oder? Hey, was ist denn jetzt los? Schlagartig aber, hä? Also das ist kein Dorf in dem Sinne. Geht's um mir? Das ist mir auch neu. Aber es leben Menschen hier. Da gibt's übrigens auch Schweine. Christi, wie ist die Arbeit? Christi, wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Christi, findest du Adlige toll? Nein. Also es gibt hier ein Dorf, was keinen Namen hat. Finde ich schon mal sehr faszinierend. Und da rennt wer rum? Der Raimund. Raimund, zeig mir deine Ware. Mohn, Roggenkorn, Mohnsamen, Dünger, Fleisch. Was hältst du davon, wenn ich dir ein Rad verkaufe? Ein bissel Geld hat er. Ich könnte ihm auch ein bisschen Stroh verkaufen, aber das werden wir einfach verarbeiten. Eimer kannt mer ihm verkaufen. Schaut mal, was Eimer wert san. Das ist ja der Wahnsinn. Der Händler wird diesen Gegenstand nicht annehmen. Okay. Weil ich's bei ihm geklaut hab wahrscheinlich. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Oh, über die Arbeit redest du nicht gern, okay. Du lebst hier auch ganz allein, das ist einfach nur dein Hof. Was ist das? Wenn mich schon keiner sieht beim Rauben, dann rauben wir doch auch. Das ist jetzt neu für mich, dass es hier noch ein Dorf gibt. Was wir jetzt noch machen, ist, dass wir uns noch ein paar von den Speeren machen. 10 Stück an der Zahl. Und die setzen wir auf die 7 dabei. Nein. Den. Ja, ist wurscht. Natürlich. Ich hab drüber geworfen. Ich hab daneben geworfen. Sehr schön. Ich hab kein Messer mehr einstecken. Hab ich alle Messer verkauft vorhin, versehentlich? Sehr, sehr schön machen wir das. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. Es wird, es wird, es wird. Ab wann kann ich mehr Häuser bauen? Das dät mi aa noch reizen zu wissen, das weiß ich nämlich net. Wie hoch muss unsere Reputation sein, dass wir mehr Häuser bauen können? Schon nein. Grad eben vorhin hab ich auch nein gesagt. Hopp, gleich weitergehen. Schaut doch gut aus. Wir kommen voran. Also i möcht am Ende vom Johr scho e paar Dausend uff der hohen Kanten haben, muss i sagen. Un des, obwohl mer jetzt ganz schön viel Geld ausgeben. Natürlich geben mer am Anfang viel Geld aus, aber so. Kann i den aufheben? Nein. Jetzt haben mer unsere erste Spitzhacken zusammen. Da sind Beeren. Könnten jetzt auch den Beerensuchtag machen. Dann würden wir einfach ein Beerending nach dem anderen, dann müssten wir genug haben für Dünger. Braves Kind, dass du hochgeschaut hast. So mag ich das. Denn wir haben grad wirklich keine weiteren Aufträge. Ach so, ja, es geht ja jetzt hier Jagdhütte. Kann ich da jetzt? Jetzt könnte ich hier einkaufen. Nicht genug Münzen. Ich hab keine 50 Münzen mehr. Okay. Dann wird das wohl nichts mit Einkaufen. Mich gerade umentschlossen, mir deren jetzt doch Holz hacken. Weil wir müssen nachher eh dann nauf wegen Bären jagen. Und da die sagen, dann machen wir danach auch die erste Eisenjagd. Wir haben beim besten Willen nicht mehr genug. Und Holz dabei. Gewinnung. Jawohl. das is nächste Wasserchen. Ah, das is allgemein wurscht. Okay. Na, einen Baum werren mer ja wohl noch schaffen, bevor mer verdursten. Absolut auf dem Sprung, das Viech. Aber da haben wir ein paar Beerensträucher gefunden. Ich weiß nicht, wo das Viech ist. Viele Beeren, das mag ich. Ich wollt was trinken gehen, gell, Kinders? Und dann bin ich vor lauter Bläd hängen geblieben und hab angefangen zum Sammeln. Ah. Na, Beeren, ja, ich komm gleich wieder. Hast du einen Moment Zeit? Jagd. Hast du einen Moment Zeit? Jagd. Hast du einen Moment Zeit? Feldarbeit. Hast du einen Moment Zeit? Oh ja, schönes Wetter. Ja, gut, wir sehen uns dort. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen... Nein. Hast du einen Moment Zeit? Feldarbeit? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Okay. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Ich bleibe jetzt einfach mal bei euch stehen und mache einen Haufen Messer. Ist das okay? Ich kann 96 Messer machen. Ja, das ist dann schon viel. Das ist dann fast der erste Tausender. Es ist vielleicht sogar der erste Tausender. Ist nur tragisch, dass das ganze Zeug, was wir jetzt grad gesammelt haben, alles verschwindet durch den Schmarrn. Alles weg. Ja, Schonni, Herli ist müde. Langsam wird Herli müde. Ich weiß auch nicht warum. Wie spät haben wir es denn? Wir haben 23:17 Uhr. Da geht noch was. Aber wir müssen uns noch mal ein bisschen anders hinsetzen. Wenn man jetzt bedenkt, dass ich grad 140 Steine, 170 Steine dabei hab. Und diese 170 Steine haben wir alle vom Boden aufklauben müssen. Dann ist das schon tragisch, dass wir da jetzt einfach ein paar verkackte Steinmesser draus machen und die dann weiterschnalzen. Echt, jetzt überall hockt einer draußen. Ich kann nix klauen. Was steht da Tolles? Hölzerne Schaufel. Und hinter den Häusern ist nichts. Wer hat es gesehen? Verdammte Axt, das hat irgendeiner gesehen. Geht's alle mal in eire Heiser nei un lasst's mi da heraußen e bissje umeinander klauen. Ja, alle ins Bett gehen, genau. Oh. Wenn ich jetzt nicht den Sound ausschalten würde, weil ich da drüben irgendwo hinklick, dann kannt ich nebenbei schauen, wie es is. Kohl gibt's zwei Ernten. Das is ja toll. Weizen auch. Haferroggen, Flachs gibt's nur eine Ernte. Karotten gibt's zwei Ernten, Zwiebeln nur eine Ernte, Rote Beete nur eine Ernte. Wo kaufen wir Hafer? Das hab ich schon wieder vergessen. Hafer. Ich glaub, da, wo wir die Schweine auch haben, gibt's Hafer. Wir brauchen nämlich Hafer und Roggen fürs Tierfutter. In Rolnica, ja, das is da. Er steht da oben. Und schaut, da kommt auch noch einer. Sehr gut. Sie sitzt ja Vollgas mit dem Rücken zu mir. Aber ich kann nicht noch mehr Reputation riskieren, ehrlich gesagt, wenn ich da jetzt so drüber nachdenke. Kann ich mich da hinlegen eigentlich an das Feuer? Nein, kann ich nicht. Die kunn ich aa nit hisetzen. Na, ich muss stehe bleiben. Mache mer weiter. Das is so tragisch mit die Sterne. Sag's eich. Hat jetzt e paar Tag gedauert, bis mer die Sterne zusammengehabt hab schon. Ja, schmusen, schmusen. Schlecken, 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 ja. Du musst mich nicht putzen. Musst Serli nicht putzen. Ja, bist du total unentschlossen. Du magst jetzt unbedingt Serli putzen, gell? Nein, Serli mag das jetzt nicht. Serli mag jetzt was trinken gehen. Wie schön, über 100 Steine verbraten. So. Jetzt is wieder windig, na toll. Ich ratsch jetzt mit dir. Drei. Ich komm grad von der Feldarbeit. Drei. Du magst es wirklich nicht, okay. Adelina. Meine Gute, zeig mir deine Ware, denn ich habe etwas für dich. Und zwar habe ich für dich 70 Messer, das sind 735 Silber. Nochmal 80. Haben wir noch irgendwelches geklautes Zeug dabei? Das Holz nimmst du nicht. Stroh willst nehmen. Na ja, toll. Hast du einen Moment Zeit? Klatsch und Tratsch. Ah, du magst Klatsch und Tratsch, das ist schön. Klatsch und Tratsch. Die Adeligen, ah, die Adeligen interessieren dich dann nicht. Okay. So. Gibt es Quests für uns zu erledigen? Nein. Können wir? Nein, natürlich nicht. Wir haben ja eher was verloren als gefunden. Ich habe noch Taschen. Willst du die auch? Den ersten Tauni haben wir fast. Das ist doch schön. So, 2 Tage noch, dann ist der Monat rum. Sind da schon wieder welche nachgewachsen? Nein, aber da sind noch welche. Also das Ziel für jetzt ist, dass wir die Jahreszeit rumbringen. Und dann müssen wir wahrscheinlich beim nächsten Mal weitermachen, weil ich langsam aber sicher echt miad werd. 10. Kann ich jetzt schon? Na, da brauch ich Werkbank für. Glaub ich. Ja. Mal im Weg. Spinnst du, ist das weit geflogen? So. Das ist auch auf Maximum dann jetzt. Können wir uns beim nächsten Mal was Neues raussuchen. Okay. Kommt angerannt, stellt sich neben mich, rennt weg. Blödes Vieh. Sind das jedes Mal fünf Bären? Nee, sind's nicht. Da waren's jetzt nur vier. Da waren's nur drei. Da waren's vier. Drei, vier, sechs, drei, vier, fünf, fünf, vier. Weil essen können wir ja diese unreifen Beeren eh nicht. Und wenn wir die dann, das zeig ich euch dann, bevor wir den Jahreswechsel haben. Einfach auf den Boden schmeißen. Früher sind sie dann verschwunden. Dann wären die automatisch direkt was Verdorbenes. Wenn die Dinger verdorben sind, kann man aus Verdorbenen macht man nämlich, na, sag's mal. Dünger. Hasenfalle aufstellen. Und Weg machen. Hey Midi, du hast nichts zum Tun, hab ich gehört. Dann können wir ja miteinander reden. Und zwar, ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ich bewundere deine Ehrlichkeit. Das interessiert dich nicht. Okay, Henrika. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Ui, hast du einen Moment, schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Dann halt nicht. Ich muss jetzt echt nachschauen, wie viel Sachen wir brauchen. Und zwar Medieval Dynasty. Und dann brauchen wir Punkt, nee, Reputation. Reputation war's. Reputation. Hier. Okay. Auf Englisch, das hilft mir leider gar nichts. Englisch lesen ist nicht. Stichwort Gebäude zum einen brauchen wir eine Reputation kann auch wieder sinken, das weiß ich. Nein, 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 nein. Gebäudelimit erhöhen, das war eigentlich der Punkt. Aha. Quest erfolgreich abschließen. Okay, ja, nee, hat sich wirklich, es trägt sich so dar, wie es ist. Wir brauchen mehr Reputation, damit das Gebäudelimit steigen kann. So. Ja. Aber wenn keine Quests da sind, kriege ich auch diese blöde Reputation nicht höher. Weil die fällt ja leider nicht vom Himmel. Also gehen wir wieder Steine und Beeren sammeln. Alter, weil der noch so schnell rennt. Ich hab ihm grad en Speer in den Kopf eingeschmissen. Magst du jetzt vielleicht sterben? Gott im Himmel, wie viele Speere hab ich denn jetzt aufgebraucht bei dem blöden Viech? Der hat ja wohl gar nimmer sterben wollen. Es sind aa nimmer viele. Aber da liegt aa keiner mehr. Doch, da. Sind die an ihm abgeprallt oder was? So, Hirschi, so schaut's aus. Dann müssen wir jetzt hier wieder so machen, so machen, so machen, so machen. Das Ganze anzünden und dann braten. Ja, ja, ich würde mich auch beschweren. Ich brat grad euren Spiezel nebendran. So. Na, wo sind sie gerannt? Da hinten sind sie gerannt. Ach, renn doch nur nicht in eine andere Richtung. Was soll denn das jetzt? Und renn doch nicht so weit. Mein Gott. Zefix, Halleluja. Hat das Viech jetzt so weit in die andere Richtung rennen müssen wie das erste? Da irgendwo muss es mir einen hölzernen Speer anzeigen, weil der steckt nämlich in dem Viech. Und jetzt erst das Viech, dann die Beeren. So. Was sie übrigens immer noch nicht gefixt haben, diese Steinmesser gehen nicht kaputt. Nicht ums Verrecken. Ist das jetzt der letzte Tag oder der vorletzte? Wir werden auf alle Fälle die Beeren jetzt dann einfach ins Haus werfen, die wir haben. Die 5000 haben wir nicht ganz geschafft. Aber drei könnten's noch werden. Wenn wir jetzt noch ein bisschen sammeln. Ja, das ist schon einiges an Dünger, da geht schon was. Dünger produzieren können wir eh erst, wenn wir die Scheune abgebaut haben. Schlagt da noch Haken aa? Alter, dir steckt da was im Hals. Lass mich dir doch helfen. Ich weiß jetzt schon, dass wenn nachher die Quest kommt, töte so und so viele Hirsche und so und so viele Füchs und Wölf und Schweine und Bären und Wisens, dann find ich wieder keine Viecher net. Lauf ich grad irgendwo auf, nee, Wasser ist links von mir, okay. Dann geht's nach links Richtung Wasser. Boah, es ruckelt so dermaßen. So wie es ausschaut, hab ich sogar noch eine Nacht. Der hat jesessen. So. Der Frühling neigt sich dem Ende. Jetzt die Frage, kommt das hin mit meiner Rechnung? 5 Tage spielen, 2,5 Stunden Stream? Ja, ungefähr. Wahrscheinlich wären's dann eher immer 3 Stunden Stream. Wenn ma immer 5 Tage mache. Brauchst dich nicht einkrallen. Wahrscheinlich weißt du sogar, dass das Herrli das nicht mag. Ei, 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 ei. So. Dann kommt jetzt das Geheimnis. Und zwar, wir nehmen die kompletten unreifen Beeren und werfen sie hier auf den Boden. Die fallen da jetzt als ein so ein Klecks hin. Und wenn jetzt Jahreswechsel wäre, oder Dingwechsel, also noch liegen sie genau so da. Da lassen wir sie jetzt auch liegen. Weil wahrscheinlich können wir immer noch nicht weiterbauen. Nee. Drum gängen mir jetzt nauf in die Höhle. Wie viel Speere haben wir? Das ist wichtig, wenn wir da drauf gehen. Drei Speere, ein Pfeil. Es könnte eng werden. Da wollen wir hin. Weil da wären wir jetzt richtig schön schmutzig. Aber wenn wir da jetzt die Ding zammenhauen, die, was sagst mir? Die Eisenhacke, die wir uns gekauft haben, die ja irgendwo noch da sein müsste im Inventar, dann können wir da oben einfach mal ordentlich abgrasen in der Höhle. Eisen und Kalkstein, Salz und Stein werden wir da finden. Nicht zu knapp. Was wir ja auch brauchen nachher. Schmiede werden wir erst bauen, wenn wir die Schmiede 2 bauen können. Anders ist es bei der Werkstatt. Die werden wir relativ zügig bauen. Als nächstes, die nächsten zwei Gebäude sind Jagdhütte und Holzfällerhütte. Und da werden dann die zwei neigeschmissen, die wir eh schon haben. Dann wird bestimmt noch das ein oder andere Wohnhaus dazukommen. Aber das alles im Sommer. Wohnhaus, dann Scheune, dann die ersten Feldern machen wir dann. Der jetzt die ganze Zeit nichts gesammelt. Der sammelt einfach nichts die ganze Zeit. Ah, da war was. Yay, es geht wieder los mit dem Sammeln. So. Bist du diesmal alleine? Das wäre mir ganz recht. So. Eigentlich mag ich Beeren, aber die sind heut im Weg. Der verschwindet auch, sobald wir da was hingebaut haben. Da ist die Spitzhacke, die setzen wir auf die 3 derweil. Noch einen weiteren Bären sehe ich nicht, das ist gut. Dann können wir jetzt Stein klopfen. Hier wird übrigens automatisch gelootet. Wobei ich's ganz nett fände, dass, wenn er mag, dass er sich halt dann, dass sie sich entscheiden, direkt Loot oder extra aufsammeln. Ein Eisen. Ja, da sind sie schon sehr geizig mit Eisen. Diese Höhle ist übrigens nicht, wie ich gehofft habe, ein Durchgang, sondern wirklich einfach nur ein Loch, das halt verzweigt nach innen geht. Und es geht nur an einer Stelle wieder raus. Das heißt, rein theoretisch kannt ma sie verlaafe. Schaut doch gut aus. Das ist gut. Das war's, Spitzhacke ist hinüber. War aber schon eine saubere Ausbeute, denke ich. Da haben wir einen vergessen. Oh, einen vergessen. Da haben wir gleich mehrere stehen lassen. Die sind ja jetzt nicht schon wieder nachgewachsen wahrscheinlich. Es ist noch hell draußen. Damit habe ich jetzt nicht ganz gerechnet. So, so, so. Wir marschieren strikt aufs Ende zu. Ja, ja, ja. In dem Moment, wo wir jetzt dann Wir machen den Wechsel sogar erst beim nächsten Mal. Weil mir fallen ganz brutal die Augen zu. Das ist das, wenn man so alt wird, Leute. Dann geht es mal ganz schnell mit der Müdigkeit. Okay. Es kann da sein, dass wir den Jahreswechsel doch noch mitmachen, weil ich nämlich völlig in die falsche Richtung gelaufen bin. So. Ich gähn mir hier einen ab, das ist ja nicht mehr feierlich. Nee, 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 das ist nicht mehr feierlich. Wo bist jetzt du, du dumme Sau? Einen habe ich noch und den möchte ich jetzt gerne benutzen. Blanca, wo gehst denn hin? Hallo Blanca. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ja, ich stinke. Okay. Über 300 Steine haben wir jetzt, das ist doch etwas, mit dem ich leben kann. 400 noch, das schaffen wir noch auf dem Weg jetzt, oder? Oh, ich lauf wieder in die falsche Richtung. Ich dachte schon, jetzt ist der Switch. Weil die Musik grad e Stückel leiser geworden is, aber es kann einfach nur an irgendwas anderem liegen. Na komm schon, wo sind die zwei Sterne noch? Warum stehst du vor meinem Haus? Ich hab's noch heim geschafft. Ja. Wird jetzt dann wirklich Zeit, glaub ich. Ganz dringend sogar. Ja, schon, wir gehen jetzt dann ins Bett. Morgen ist wieder ein neuer Tag. Nein, schon. Wir haben's geschafft. Wir sind im Sommer. Oh, da ist noch eine Aufgabe. Nein, ist nicht. Guten Morgen, meine Nachbarn. Schließe Aufgaben für Nachbarn. Also das ist das, was ich meine. Wir haben jetzt hier 2817 Verdorbenes. Das stecken wir wieder ein. Shawnee. So, wir machen das jetzt anders. Weil der Kater nervt und ich hundemüde bin. Speichern. Stream neu, da ist es. Überschreiben, Enter, Enter. Kinder der Nacht. Falsch. Richtig. Musik dazu. Es war mir eine Freude, Sie belustigen zu dürfen. Grüße gehen raus an Onkel Birger. Mir hat's Spaß gemacht. Ich hoff, eich gefällt das Spiel. Schreibt's mir's in die Kommentare, wenn's Tipps und Tricks für mich habt's, von denen ich nix weiß. Was ihr von dem Spiel haltet, da tät mich aa freuen, da was zum Lesen. Und dann wünsch ich eich e gute Nacht. Wir haben jetzt 0:34 Uhr. Wir haben doch e ganze Zeit lang gestreamt jetzt. Jetzt muss ich nochmal nachschauen. Wo ist mein... Die Musik geht wieder aus. Da ist es. Über 3 Stunden haben wir gestreamt. Nochmal. Das Katerli nervt ganz brutal. Ja, ist ja gut. Dicker Bär. Und dann sehen wir uns vielleicht am Wochenend. Und wenn nicht, dann erst nächste Woch, aber dafür in alter Frische. Gute Nacht. Pfiat eich und genießt euer Leben, weil ihr habt's nur eins. Pfiat eich und baba.